Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Green Gaming Let's Play der Minecraft mit dem DeathRex 6 alias Bobby da, hallo. Hallo. So, und wir haben, glaube ich, noch ein bisschen Diamanten gefunden da. Ich habe sie gefunden. Wir haben noch ein bisschen oft gemeint und Holy! Mann, Und sonst noch ein bisschen Zeug, recht viel Redstone und so. Weil wir meinen ja eigentlich immer offscreen noch weiter, aber Diamanten können wir einfach nicht offscreen da abbauen. Das wäre ein bisschen zu schade. Aber ich würde sagen, wir tun jetzt nochmal alles abschirmen ringsum. Also, es muss einfach gefilmt werden, wenn man so einen Diamant abbaut. Hey, das ist Bedrock. Wo jetzt Bedrock? Sind wir so Kann weit das sein? unten? Wir sind auf Höhe. Ocean. Wir sind auf Ocean Biome. 8,6. Das heisst, da ist noch drei weiter unten. Hey, geil, hey, geil, Mann! Schau mal, wie viele Diamanten! Weißt du, wie ewig lang da? Ey, ist das Nicht einmal für eine geil! Rüstung. Ja, für eine Rüstung. Für eine Rüstung langt eh nicht. Aber für ein Pickaxe, das ist ja das Wichtigste, da kannst du Obsidian endlich abbauen. Ja, Okay, wie eigentlich bringt es nicht wirklich, aber es hebt ewig. Ist jetzt da genau mit dem Casting? Ja. Bist du gleich fertig? Fehlt dir noch viel? Nein, also eigentlich nur noch einer, aber der ist irgendwie nie online. Gerade vorher habe ich noch die letzten zwei, die mir sonst noch gefehlt haben, gemacht. Wow. Hey, da kommt mir viel Lava entgegen, ziemlich viel. Oh Hey, da nein, kommt nein. plötzlich Lava von der Decke runter, nur weil ein bisschen Hey, aber schau, da ist Ja, überall es ist da Lava, Gravel what the fuck? runtergefallen. Kies Ja, es ist ein heisst's. Bucket, Wasserbucket dabei, wenn du etwas kühlen. Okay. Sollen wir mal da ein bisschen verteilen? Ja, je nachdem wo, wär's vielleicht schon nicht schlecht. Ja, vielleicht sollten wir aber das Lavasee ausgraben. Ja, ich tu da eigentlich überall Dingseln. Wo ist jetzt überall Lava? Wow. Und morgen gehen wir auf Bern. Ah ja, genau. Hey, der Orange Ray, der hat mir gesagt, ich soll noch schnell zu ihm kommen. Also ich könnte ja noch schnell zu ihm kommen, oder? Und nachher ist es ein bisschen länger gegangen, so. Und das war ja klar gewesen, oder? Hey, da, wieso ist der Lavasee wieder so groß? Oder ich finde doch ein Weißt du, bisschen weil bis jetzt überall Lava. Wenn du schon Eigentlich kann ich nur wollen go Gravel farmen, dort oben. Dann kommt ein bisschen Kohle für, ein bisschen Eisen, ein bisschen Redstone. Dann kommt Lava für und jetzt bin ich da schon eine halbe Stunde dran. Wow. Nein, vor allem, wir haben ja nur schnell wollen filmen für Diamanten jetzt. Aber nein, ist ja klar, dass da natürlich alles ringsum muss voll Lava sein. Und oben dran auch. Wir sind ja da auf Höhe 8, also nicht gegen Uhr, aber unter unten stehen. Ja, das ist... Oh mein Gott. Nein, nein, nein. Jetzt geht's, oder? Nein, das ist noch tiefer da. Verdammt. 7. So, jetzt. Nein, nein, nein. Yeah, jetzt hab ich. Jetzt hab ich's, glaub. Da hinten habe ich ein bisschen Die Frage ist, ob es unten dran noch hat. Ja, unten dran hat's natürlich wieder Lava, oder? Es ist halt überall Lava da. Oh, Bedrock. Bis jetzt so Oh. Bedrock, holy. Ja, ich wollte helfen. Ja, das ist gut. Ja, ich durch Lava, ich durch den Stein What ist. the hell? Ich will da Ja, irgendwo du bist hin, wo es ja sicher extra. ist, Mann. Ich mach mal ein bisschen da hinten weiter. Ja, viel zu viel wertvolles Zeug im Inventar, wo das weißt du nicht wertvoll ist. Ja, gar keine Kiste mehr. Puh. Du gehst noch drauf. Ja, eben. Da habe ich eben auch recht Bedenken. Achtung oben. Wow, holy. Wow, what the hell? Holy. Shit. Ist sich da ausbreitet. Ja, und nachher, wenn es sich mal ausbreitet hat, bringst du es nicht mehr weg. Und da kommt, da kommt. Ja. Komm jetzt, Da fließt Mann, aber wir sind ich gehe ja mal nur, das See löschen. Wir sind nur Diamanten Der am Abbauen. Ah, verdammt. Wir sind nur da ein paar Diamanten am Abbauen eigentlich, aber nein, geht natürlich ewig. Ewig. Hast du einen Timer gestellt? Ja, ich stelle immer einen Timer. Weißt du, ich bin professionell. Nein. Upsala, upsala. Nein, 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 nein! Ich hasse da, wenn's Obsidian gibt dort, wo man es nicht will, weil da bringst du einfach nicht weg. Obsidian ist allgemein nicht sehr günstig. Also es ist eigentlich recht Ja, da wertvoll. kostet hure viel. Eben, sag ich, Auch wenn du es im Discounter kaufst. Weil es eben so wertvoll ist, weil es nur mit Diamant kannst abbauen, oder? Ist es natürlich recht teuer. Und darum nicht sehr günstig. Und ich habe keinen Stein mehr und ich kann jetzt da, wenn ich es wegbaue, nicht mehr einbauen. Darum probiere ich jetzt einfach den Diamant abholen. Ja. Errungenschaft Diamanten, aber was soll jetzt da wieder? Die Achievements funktionieren irgendwie nie richtig. Ja, das letzte Mal schon einen abgebaut, aber egal. Wow, Nein. wow. Mein Gott. Holy. Ich soll jetzt da unten nochmal Lava sehen. Nein, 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 nein. So, jetzt. Jetzt. Jetzt kann ich sie abbauen. Holy Diamonds. Vier Diamanten. Nicht Also, schlecht. nein, was hast du jetzt wieder zum Ding, Was? zum Casting gesagt? Ah ja, noch nicht fertig. Jetzt kann ich reden. Ich hab's vergessen, was du zum Casting Okay, ich würde sagen, gehen wir mal schauen, weil sonst werden wir da nie fertig mit meinen. Und die Kiste gehen Ja, ein. werden wir nicht. Wir haben jetzt Offscreen. Weil man sieht, da hat es recht viel Zeug. Ah, da geht lang über da oben. Oh mein Gott. Am besten nehmen wir vielleicht nicht alles zu. Tun wir zuerst den Weg noch einmal nachschauen, nicht, dass wir irgendwo durch den Shit laufen mit dem wertvollen Zeug. Weißt du genau, was durchgeht, von wo wir gekommen sind, besser gesagt? Ich glaube eben nicht von da. Nein, dort ist eine Sackgasse. Uah, Beim anderen Wasserfall drauf schwimmen, wo da irgendwo ist. Wow, Löcher. Ha! Ich werde verrückt. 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 Ich werde verrückt. Ich Ah, habe da. einen an der Rappel. Was darauf Wo bist du schwimmen? jetzt? Nicht wirklich darauf schwimmen. Doch, der Wasserfall müssen wir rauf. Ah, Ich bin ja da runtergekommen. Ja, der da hinten vielleicht. Ah, das Kohle. Wieso jetzt da Kohle? Ist ja klar gewesen. Da, wir sehen da das Zeug nie und dann, wenn wir zurückgehen, siehst du wieder das Zeug. Wo du Ja, noch nicht okay, und dann siehst. kommen wir schon zum Weg, oben am Wasserfall. Zu dem guten Weg. Wir sollten mal aus unserer Tierfarm etwas Gescheites machen. Weil, wenn ich das mit meiner Singleplayer-Tierfarm vergleiche, dort habe ich mega viele farbige, eingefärbte Schöfli und so und das Gelbe ist jetzt mit dem neuen Update, also nein, ist ja schon älter. Aber jetzt mit dem Gras, wenn du genug Gras hast, dann bekommst du wirklich die ganze Zeit neue Wolle. Also, Also wirklich, es geht extrem Oh. schnell, du kannst echt nonstop das ist ernten. auch wenn das Gras nicht lang ist. Ja, dann nicht auch, aber wenn das Gras lang ist, dann fressen sie es wirklich weg und es ist nachher weg. Und es geht wirklich, sobald sie eigentlich die Wolle geschert hast, 30 Sekunden, nein, vielleicht nicht 30 Sekunden. Vielleicht 45 Sekunden später haben sie wieder Wolle. Wo bist du jetzt durch? Und Brot Ich habe ich bin auch bei der keine mehr. Kiste. Ja, aber wo Ich geht's da pack durch? mich voll. Ich bin da irgendwo, Ja. wo wir noch nicht gewesen sind, aber ja, egal. Gut, ich bin voll, ich gehe mal, ist gut. Wie komme ich jetzt wieder zurück? Ich bin irgendwo, wo es Obsidian hat. Ah da. Soll ich auch noch zu der Kiste gehen? Du hast aber jetzt nicht alles Wertvolle mitgenommen, oder? Ja. Nein, ja, ich nur wertlos. Das ist ein bisschen lecker im Moment. Gut. Oh, ich sollte vielleicht nicht alles Wertvolle mitnehmen. What the hell? Ich wollte, glaub, sterben oder so. Ich kann da nicht noch effizienter stapeln oder so. Nicht. Okay, egal. Diamantschwert. Hallo? Wieso habe ich ein Diamantschwert? Ja. Haben wir uns das Schwert aus Diamanten gemacht das letzte Mal? Ich Nein. nicht. Sicher. Du vielleicht. Wie viele So Diamanten gescheit. haben wir gehabt? Wir haben doch 4 gehabt, oder? Ah, nein, Ah, wir du hast ein Diamantschwert gemacht. Ja, Das das ist Verschwendung. Ja, eben. Was machst du? Keine Ahnung. Also, wir haben jetzt noch 8 Diamanten. 8. Ja, findest du den Weg? Ja, ich bin jetzt den Wasserfall schauen. Und da hat es überall wieder Eisen. Was haben wir gemacht? Ja, der ist gegengebaut auf die Monsterfarm. Und der Wow, weiß auch durch. Hey, verdammte Monsterfarm. Also, ernsthaft, das ist verdammt geil. Oder einfach ein Klotz in der Landschaft. Man In könnte, der Landschaft vor allem. Ja, eben, sag ich ja. Schon geil. Jetzt spawnen da wieder verdammt viele Skelette und wir können gehen Bone Meal farmen. Eben mit so viel Bone Meal, wie wir haben, könnten wir eh überall Gras hinmachen. Also von dem her wäre das auch nicht so das Problem. Jetzt haben wir noch so eine komische Kiste. Jetzt mitten auf dem Weg. Ja, ich weiss. Die habe ich gebaut, weil ich keinen Platz mehr hatte. Du hast die gemeint, oder? Ja, Wo ist sie? müssen wir nochmal runter Zeug holen. Ja, es Oder hat noch. machen wir Es hat noch. Warte. Oder du kannst Jetzt noch soll ich einmal dann runtergehen vielleicht. Oder nein, machen wir das nachher. Machen wir es nachher. Machen wir es offscreen. Offscreen. Ja, geht da ewig. Da müssten wir einen Greenivator oder so einbauen. So einen Lift. Wie? Greenivator oder so. Elevator. Ah, wir haben keine Cobblestone-Kiste mehr. So, jetzt. Diamant, yeah. Redstone, Kohle, Feuerstein. Wieso ist das so komisch angeordnet? Aber jetzt haben wir schon. Da bringt's Wo kommt das Lava hin? Das Lava, weiß doch nicht. Wo haben wir jetzt alles? Wir haben noch gar keinen Schmied. Wo sind das Öfen? Haben wir das Öfen noch irgendwo hin tun? Die haben wir weggenommen gehabt. Ja eben, aber wir sind ja jetzt eigentlich fertig wieder. Jetzt müssen wir. Oh, der Da Brunnen vielleicht. ist schon verdammt geil. Da. Nein, warte jetzt schnell. Wenn wir jetzt die Kiste da vorne nicht wegnehmen, weil, wenn wir dort hinten so verdammt viele Kisten haben. Ha. Oder ich weiß auch nicht, keine Ahnung. Oder wir könnten einen separaten Raum machen für Ding. Nein, der muss immer so weit laufen. Das ist nichts. Ah. Aber schau dir unsere Kuppel an, die hat ja nichts drin und ist eh sinnlos. Außer die Schnee hat sie drin. Wieso hat sie so viel Schnee? Nur wegen dem blöden Schneegolem, den du unbedingt hast wollen machen. Oh. Schlimm. Wir könnten hier jetzt zum Beispiel, könnten wir. Aber dann wollen wir immer da überlaufen, nur wegen der Öfen. Ja, okay, das ist schon ein bisschen scheisse. Aber was wollen wir da reinmachen? Nein. Oder wir tun das Ding noch ein bisschen ausweiten. Oder da hinten vielleicht? Nicht. Da, was so komische Stegen hat. Nein, da hat es irgendwie auch keinen Platz. Was soll da eigentlich? Das ist irgendwie komisch. Hast du Nein, wir irgendwie eine machen es Idee bei der oder so? Kiste neu. Ja, wo? An der hinteren Wand wäre eben auch geil, da hinten, aber da hat es schon Kisten, oder? Da haben wir ja so Ehrenkisten, oder was das. Da wäre aber schon geil für die Wertsachen. Hör doch mal auf Pflanzen. Ist ja schlimm. Da wäre natürlich auch geil, verdammte. Wo bist du überhaupt? Da beim Brunnen. Eine verdammte Geheimkiste da hinzumachen wäre geil. Jetzt läuft das Wasser nicht mehr richtig, aber egal. What the fuck? Was soll da? Ja, egal. Eben, entweder machen wir es da hinten an die Hinterwand, aber dort, ja, da müssen wir die Kiste wegnehmen. Wir sollten uns einfach recht ein bisschen entscheiden. Was ist da? Da gibt es eine Geheimkiste, nicht gut. Nicht. Doch. Ja, keine Ahnung, egal. Wenn wir da nicht Lava haben. Nein, lass jetzt da mal. Los jetzt. What the fuck, sicher nicht, wenn es eine Kiste dort hat. Vor allem, wenn noch die zweite hinkommt, eh Eben. nicht. Eben, gut, also. Warum sag ich? Wir könnten da hinten. Ja, darum hast du auch gesagt. Da, wir könnten da hinten. Wir machen einfach doch die blöde Kiste weg. Okay, aber da könnten wir wertvolles Zeug drin tun. Wäre schon geil, aber trotzdem. Wir können das sonst irgendwas Das Diamantkiste. Da bekommen wir schon. Eben, da hinten. Die füllen wir Schau, schon. da hat's 4. 4 Kisten, vielleicht eine für Kohle, eine für Eisen, eine für. Alles andere, Gold, Redstone und so. Oder? Und eine für Diamanten, Redstone. Lol. Hast glaub mehr als Eisen. Ja schon, nicht? Aber doch, Redstone haben wir recht viel. Aber wir dürfen nicht hier machen. Ja. Ja, keine Ahnung, fangen wir einfach mal irgendwo an von einräumen. Also. Hey, kommt's mir da mal vor, oder ist der Part schon ziemlich lang? Ja, der Part ist schon ziemlich lang. Hab nicht gedacht. Du schaffst es einfach nicht, normale Parts zu machen. Doch, ich schaff's schon. Schau, was die Weizenfarm ist geil. Shit. Ah ja, dann machen wir doch da mal Pause, oder? Ja, okay. Machen wir da mal eine Pause. Schön passend dazu, dass du rausgehst, ist natürlich nicht so denke ich. Haben wir natürlich alles abgesprochen so, oder? Das gehört dazu, oder? Weil wenn wir jetzt aufhören. Aber Pause, das sollten wir vielleicht nicht sagen, vor allem, ja, weil es ja keine Pause ist, sondern ein Ende vom Part. Ich würde sagen, ciao zusammen, bis zum nächsten Part. Ja, ciao zusammen. Ja, ciao zusammen.